zieht voll nach links, die muss Trimmung noch weiter rüber. Sehr gut. Jetzt geht er gerade. Jetzt habe ich aber einen Akku drin, der eigentlich zu schwer ist. Ne? Höher geht er nicht, dann fällt er ab. Ja, der MPL hat bloß 450 Gramm Schub. Und der Auto. Toll wieder. Ach du Scheiße. So, Akku wird leer. Ich werde mal landen. Akku wird leer. Bist du drauf mit der Kamera? Ja, ja. Hey.